Hallöchen, liebe Freunde. Ab nach Hause. Ich fahre immer hier vorbei, wenn ich von der Arbeit nach Hause fahre. Oder andersrum, von zu Hause zur Arbeit. Das ist echt eine geile, schöne Gegend hier bei uns. Binnen Alster hier. Sehr viel Wasser. Hallöchen, Freunde, seid gegrüßt. Hab jetzt endlich Feierabend. Wer Feierabend hat, wünsche ich Ihnen einen schönen Feierabend. Bleibt gesund. Bis heute.